Das beste Schwert, das Licht geschweißt, in der Riesenfurchten hielt es fest. Doch bin ich geschmiedet, der schwellige Knabe, knickt und schmeißt den Schwein, ein süßes Kindergeschmeid. Es gibt ein Schwert, das nicht sehr schwingen mag. Not und Trümmer zertrotzt mir nicht, könnt ich die starken Stücken schmeißen, die meiner Kunst nicht zu kindern weiß. Könnt ich dem kühlen Schmieden meine Schmach lang ich da lohn. Hafner, der wilde Wurm, lagert im finstern Wald mit des furchtbaren Leibes Wucht, der Niblungen Hort hütet dort. Siegfrieds gehindischer Kraft erlege Wolfhafnes Leib, des Niblungen Ring erränge ich mir, nur sein Schwert taugt zu der Tat, nur Not und es meinem Neid, wenn Siegfried fährt im Schritt. Schweinvolle Tage, Mühe und den Zweck. Hei ho! Hei ho! Hoi, hoi! Nicht den Kopf verstehen! Was mit dir? Was da mit der Wehr? Und hoi, hab ich die Messer zu fliegen, oder frag an den Speer! Hey, das erzählt! Und ich die Waffe, wenn ich mich in die Beut! Und erst vor heute noch heil! Lauf, Brauner, dich brauch ich nicht mehr! Wo leid dich gerne denkst du wären, was blickst du lebensstieg braunen Heim? Nach besten Gesellen such ich, als daheim mir deiner sitzt. Im tiefen Walle mein Horn ließ ich fallend daher tönen, ob nicht froh mir gesellte ein guter Freund. Das trug ich nun in den Tön. Aus dem Busche kam ein Bär, der hörte mir brummen zu. Er gefiel mir besser als du, doch bessere fänd ich wohl noch. Mit dem Zehen warst du, trägt ich ihn gar nicht schneller, die Töte zu fragen. Die sucht die Waffe scharf, ihre Schneide gießen ist los. Was kommt seine helle Schneide, ist erstaunlich hart und fest. Hey, was ist das für Missgetant? Den schwarzen Stiefel soll ich schwert. Da hast du das schändliche Dümper. Will ich erzählen, dir nicht verschlagen. Nun tobst du wieder wie toll, dein Undank Traum ist arg. Mag ich den bösen Buben nicht alles gleich best, was ich ihm Gutes schuf, vergisst er gar zu schnell. Doch verheißen magst du wohl, doch behissen bring ich den Braten, versuchtest du gern den Sud, für dich sorg ich in gar nicht mehr selbst, deine Schudels auch allein. Was ist nun der Liebe schlimmer Lohn, dass den Folgen schmelzen sollt? Ein so hullendes Kind, so hog ich dich auf, wärte mit Kleiden den kleinen Wurm, Speise und Trank trug ich dir zu, hütete dich wie die eigene Haut, und wie du erbogst, es verhartet ich dein Lager schuf ich das leicht, du schliefst, dir schmiedet ich Tand und ein Tönenhorn, dich zu erfreuen, müht ich mich froh, mit
klugem Rate ring ich dir klug, mit lichten Bissen lehr ich dich Witz. Sitz ich daheim, in Verheiß und Schweiß, nachher setzt du, schweifst du um mich her. Für dich nur im Behage, im Beheim, nur für dich, verzehrt ich mich, alter, arme Zwerg. Unter den Hasten ist das nun mein Tod, dass der hastige Knabe mich gewählt und hasst. Vieles lehrtest du Biene und manches lernt ich von dir. Doch was du am liebsten nicht lehrtest, zu lernen gelang mir nie. Wie ich dich leiden könnt, bringst du mir Trank und Speise herbei. Der Ekel speist dich allein, schaffst du ein leichtes Lager zum Schlaf. Der Schlummer wird mir das schwer, weisen, witzig zu sein, ernlein ich faul und dumm. Bist du nun weise, so hilf mir wissen, vorüber umsonst ich sahn. In den Wald lauf ich dich zu verlassen. Wie kommt das, kehr ich zurück? Alle Tiere sind mir teurer als du. Auf und flogen die Fische im Bach. Lieber mag ich sie leiden als dich. Wie kommt das nun, kehr ich zurück? Bist du klug, so tu mir's kund. Mein Kind, das lehrt dich kennen, die Lieb ich am Herzen dir liegt. Ich kann dich ja nicht leiden, vergiss das nicht so leicht. Es ist deine Wildheit Schutz, die du böse wenden sollst. Meinine, bist du so witzig, so lass mich eines noch wissen. Es sangen die Vöglein so selig im Lenz, das eine lockte das andere. Du sagtest selbst, da ich's wissen wollt, was wären Männchen und Weibchen. Sie großen so lieblich und lesen sich nicht, sie brauchten ein Nest und brütete drin. Da flatterte junges Geflügel auf und eine fliegen der Brut. So loten im Busch auch Krähe gepaart, selbst wilde Füchse und Wölfe. Wo hast du nun, Mime, dein minniges Weibchen, dass ich es Mutter nenne? Was ist die Tor? Bist du dumm? Bist doch weder verhogener Fuchs? Was suhlende Kind, sag es doch auf, wärmt es mit Kleiden den kleinen Wurm. Wie kam dir aber der kindische Wurm? Du magst wohl gar ohne Mutter nicht Glauben sollst du, was ich dir sage, ich bin dir Vater und Mutter. Nein! Sag's nicht, du magst die dann auch, wie die Jungen den Alten gleichen, das hab ich mir glücklich ersehen. Siehst du, und fällt doch selbst mir ein, was du vor umsonst nicht getan. Wenn zum Wald ich laufe, dich zu verlassen, wie das kommt, kenn ich doch ein. Von dir muss ich erfahren, ihr Vater und Mutter mir sagen. Was Vater, was Mutter, müßiger Frage. So muss ich nicht wissen, was so ist, so will ich erfahren, ich doch nicht. So muss ich alles an dir klopfen. Kaum das Reden hält ich erraten, wenn man nichts mit Gewalt nicht in Zucht. Heraus damit, Königin,
starkes Kind. Jetzt hör, wofür du mich hassest. Nicht bin ich Vater noch Väter dir. Und dennoch verdankst du mir dich. Einst lag wimmernd ein Weib da draußen im wilden Wald. Zur Höhle half ich ihr her. Am warmen Herde sie zu hüten. Ein Kind trug sie im Schoße, traurig da war sie still. Sie wand sich hin und her, ich half so gut ich konnt. Große war die Not. Sie starb. Doch Siegfried, der genas. So starb meine Mutter an mir. Meinem Schutz übergab sie dich. Ich schenkt ihn gern dem Kind. Was hat sie's mir gemeint? Was gab sie dem Mutter für Not? Als so hullendes Kind, so hoch ich dich auf. Des gedachtest du schon. Jetzt sag, woher heiß ich Siegfried? Dies nicht die Mutter, möglich wie heißen, an Siegfried würdest du stark und schön. Ich wärmte mit Kleiden den kleinen Wurm. Und melde, wie hieß meine Mutter? Das weiß ich völlig kaum. Ich war heiß und drein, trug ich dir zu. Den Namen sollst du mir nennen. Ich fiel mir wohl. Echt? Doch halt, Sieglinde mochte sie heißen, die dich in Sorge mehr gab. Ich hütete dich wie die eigene Haut. Dann frag ich, wie hieß mein Vater? Den hab ich nie gesehen. Doch die Mutter nannte den Namen. Erschlagen sei er, das sage sie nur. Dich vaterloser befahl sie mir da. Und wie du erwuchs, es verharrtet nicht dein Lager schuf ich das leicht durch. Schiebe den alten Stahlenlied, soll ich der Kunde glauben, hast du mir dies gelungen, so lass mich täuschen sie. Was soll dir noch bezeugen? Dir glaub ich nicht mit dem Ohr, dir glaub ich nur mit dem Aug. Es täuschen, Zeug für dich. Das gab mir deine Mutter. Für mir Kost und Pflege ließ sie's als schwachen Mut. Sieh her, ein zerbrochenes Schwert. Dein Vater sagte, sie führt es, als im letzten Kampf erlag. Und dieser Schwert hast du mir stieg, soll ich stieg, meine rechte Schwert. Auf, heile dich, Schmiede, übe dich, Max, kannst du was recht und zeig deine Kunst. Täusche mich nicht mit schlechtem Hand, den Trümmern allein trau ich was so. Will nicht die Haare, fügst du sie schlecht, fliegst du mit Flausen den festen Schall. Dir feigen fahr ich so leid, dass wir lernst du verlieren, denn heute noch schnell, will ich das Schwert. Die Waffe, der will ich noch holen.
der Flutschwind, wie der Wind reiß ich der Landschwind, flieg ich von der Flut davon, wieder in die Welt, ist dahin. Ich meine, nie wieder zu sehen. Da stürmt er hin und sieht mich da zur alten Not. Hab ich den Neue vernagelt, bin ich nun ganz. Wie helf ich mir jetzt? Wie halte ich ihn fest? Wie führ ich den Huien zur Fafners Nest? Wie füg ich die Stücken des Stückes entstalt? Kann es so Blut? Glück mir die Ächten, kann es werden, als mit mir die Harten. Es liegt nun ein Neid, Not und Zerreiß, nieten mir Not und nicht, schweißt mir das Schwert nicht zu Geist. Erfrägst du dir nie
rein. Vor ihm magert mein Mutterwitz, doch frommt mir's und weise zu sein. Wandre, fragen hinzu, vielleicht genügt mir's gezwungen, zu lösen des Zwergenhaupts. Unehrlicher Zwerg, sag mir zum Ersten, welches ist das Geschlecht? Wenig hört ich von Heldensippen, der Frage dort mach ich mich frei. Die Welsungen sind das Wunschgeschlecht, das Wotan zeugte und zärtlich liebte, zeigt er auf Ungunst ihm. Sie und Sieglin stammten von Welse, ein wild verzweifeltes Zwillingspaar. Siegfried zeugten sie selbst, den stärksten Welsungenspross. Verhalt ich, wandre, zuersten mein Haupt. Der ersten Frage warst du frei. Zum zweiten nun sag mir stärk, ein weiser Niblung ward Siegfried. Fafner soll ihm fällen, lass den Ring erränge, des Wortes denn er weiß, dass er lang in den Wotan schwirrt, ein grünes, dummes Kind. Siegfried, die Mutter behalt ich Werk aus Verhaltens mein Haupt. Der Menschenste bist du von den Weisen, mit dem der Klugheit bleibt, doch bist du Was fang ich an? Was fang ich ein? Es muss das dass sie dich gestohlen hat, mich vernagelt in Pein und Not. Mir bleibt kein Halt, ich kann ihn nicht hemmen, Nicole, lässt mich im Stich. Der weiße Schmied, weiß ich sich grad, wer so weiß und das wird, schafft ich es nicht, das Wunder mich soll nichts wissen.
redlichen Rat, mein weises Haupt hab ich verbettet. Verfallen, verloren ist sein Leben, das Fürsten nicht gelehrt. Sind wir das Lausen, willst du mir fliehen? Wohl ist dem, der's Fürsten kennt. Das ließ sich den Kindern zu lehren, ich dummer vergaß, was eins ist gut. Lieber zu mir sollt er lernen, was lang und leider faul. Du bringst dich das Fürsten ihm bei. Er muss sich helfen, was wieke so heut. Meine Mutter Rat redet aus mir, was ist gelobt, muss sie denn lösen. In die List wird dich nicht zu entlassen, du nicht das Fürsten gelernt. Ist seine Kunst, was kenn ich ihn nicht. Heraus, was ist mit dem Fürsten? Folge mir nur, ich will es wohl. Sinnend kann ich es aus. Ich weiß einen schlimmen Wurm, der wird uns schlagen schon viel. Ach, lehrt dich das Fürsten, folgst du mir zu seinem Nest. Wo liegt er im Nest? Neidhöhle wird es genannt, im Ost am Ende des Walls. Dann wär's nicht weit von der Welt. Bei Neidhöhle liegt sie ganz nah. Dahin denn sollst du mich führen. Lehrt dich das Fürchten, wann fort in die Welt. Dann steh ich auf für das Schwert, in der Welt will ich es stehen. Es wird vor uns Rasch in die Schmiede, weiß was du schaust. der Fluppe Stahl. So flicken versteh ich ihn nicht. Den Seelenzauber bezwingt es Werkekraft. Der das Fürsten nicht kennt, der kennt wohl eher die Krone. Hier mit dem Schiff, fort mit dem Schiff. Der Vater Schall fliegt sich von hier. Ich selbst schmeiße das Schwert. Hesse du fleißig die Kunst gelegt, jetzt endlich war es gut. Doch lässig was muss Lesse der Lehr, was willst du rüsten? Was da weißt du nicht an, vermöchtest der Knabe, hätte ihn immer gehorcht. Was bringt denn da? Ich war die Lüte, den Leid, was ich schon längst. Fort mit dem Brei, ich brauch ihn nicht, mit Vater darf ich mein Schwert. Und der Feind die Feinde, der Leid die Rotfe, die sind für den Stahl zerstanden. Verschwunden muss ich in Schwere in den Waffenteil ist, sing ich dir so. Hier hilft kein Kluger, das seh ich da, hilft den Dummen, die Dummheit allein. Wie er sich löst, und mächtig regt, den Sinne des Tag, auf der sie ihm nicht will. Doch nimm ihn an, die Kunst der Burg, erfüllt das Wicke von ihm, wie er rennt nicht mit dem Krieg. Wer tut den Klemmer, da klebt dies fest, denn ist nicht ohne Rat, wie den Furchtlosen selbst ist man Hey, Zweck. Liebe, gespielt, wie heißt das Schwert, das ich in Späne zersponnen? Nennt sich das neidliche Schwert, deiner Mutter gab mir die Perl.
Hüften, die ist gesammelt, brauch ich den Trank für ihn. Wenig Tropfen nur braucht er zu trinken, sinnlos sinkt er in Schlaf. Mit der eigenen Waffe, es ist gewonnen, räumig leicht auf den Weg, er war in der Weg und der Herz. Schafft der Pülpe dort mit dem Topf? Wenn ich hier schall, brauchst du dort Sude? Zu Schanden kann ein Schmied den Lehre sein Knabe lehrt. Mit der Kunst nun ist beim Alten aus als Koch, dient er dem Kind. Was zu lernen will mich lehren, ein Pferd, der soll es mich lehren. Was am besten kann, mir bringt er's nicht bei. Als Stümper besteht im Innern. Hinterrechts ist Gott und der Held, von meinem Nicken neigt sich die Welt, von meinem Sohn finden wir hin. Nein, ich escheriert, jetzt haftest du wieder die Welt. Dann hab ich mir sich mir nicht mehr. Warst du entzwei, ich fand dich verganz, kein Schlagsal und ich mehr zerschlagen. Ich schlafen alle nicht mit Schatz. Im sterbenden Vater zersprang der Schwall, der lebende Sohn